fand den hier jetzt ganz toll. Da sind Seerosen, da fangen wir jetzt einen Fisch. Wow. Da hätte eine komplette Faust in das Maul reingepasst. Ja, in diesem Moment finde ich es richtig scheiße. Mega schön. Na, wo geht's jetzt hin? jetzt geht's paddeln an die norwegische Grenze. Unsere Reise beginnt in Koppom, einem kleinen Ort in Värmland in Schweden. Mit dem Auto fahren wir zur Einstiegsstelle unserer Kanus. Cheers! Cheers! Kaum sind wir ins Boot gestiegen, fängt es an zu regnen. Schauen wir mal so, als würden wir paddeln. Irgendwann zwischendurch ist mein Bier ausgekippt, da hatte ich dann andere Sorgen. Achso. Ja, da ist mit dem Frühstück nicht mal erstmal halbes Bier verschwunden. Nee, jetzt halbe Magen, das andere halbe Brot. Oh, ist flach hier. Der Oberschenkel voll mit riesigen Flecken sind. Ich glaube, das kommt vom Aufstieg auf nicht nach dem Sauergang. Hast du so viel Pipi gemacht? Das ist unsere Aussicht an diesem schönen Strand. Da hinten stehen unsere Kanus, unsere Zelte. Da machen wir ein Feuer. Auf diesem schönen Steg bin ich eben schon baden gegangen. Und jetzt machen wir uns einen schönen Abend. Und schmeckt's? Tschüss. Was fängst du uns denn heute? Arsch und später Zander. Das zieht aber ganz schön doll. Wir haben einen Stock geangelt. Ja, das schleppt uns. Ich glaube, das ist nicht so klar. Wow.
Das Herz musst du essen. Die Kamera läuft und der paddelt wieder. Das war eine andere Bewegung. Richtig schön. Unser aktivstes Boot im Rahmen. Mega schön. So schön. Fleißig am Arbeiten, deswegen darf ich in dieser Hängematte leider nicht weiter schlafen. Doof wie du. Was wird das? Blaubeerpfannkuchen Ja, sehr mit lecker. frisch gepflückten Blaubeeren. Sehr cool. Mit vollem Körpereinsatz. Na, was wird das? Deine nächste Pizza. Die Hülle vom Abschlafsack ist nass geworden. Ist hier draußen im Vorzelt. Das kann ich ausbringen. Schuhe sind nass. In diesem Moment finde ich es richtig scheiße. Man könnte sagen, ich habe keinen Bock mehr. Vielleicht wird der Regen später ja weniger. Es regnet immer noch. Was tun wir gegen den Regen?
Bier trinken. Auch nach einigem Abwarten wird der Regen nicht weniger, sodass wir schließlich alles abbauen und uns auf den Rückweg machen. Zurück im Camp ziehen wir uns etwas Trockenes an und wärmen uns wieder auf und verbringen doch noch einen schönen letzten Abend am Lagerfeuer. Am nächsten Morgen heißt es Abschied nehmen und die Tour ist vorbei. Auch unsere Schwedenreise neigt sich dem Ende zu.